Ja, hallo zusammen, ich begrüße euch in meiner Bastelecke. Heute geht es um das Thema Pumpen und wenn sie komische Geräusche machen. Wir haben jetzt hier mal ein gutes Beispiel. Die Pumpe ist nicht sehr alt. Hier hat jemand sehr kalkhaltiges Wasser. Es wurde immer schön entkalkt, aber hier kommt das Aber. Die Pumpe, also besser gesagt das gute Herzstück hier, wurde nicht herausgenommen, sondern es wurde die ganze Pumpe einfach eingelegt. Was ist passiert? Die Pumpe sieht wirklich sauber aus. Ja, auch hier, das mal ein bisschen in die Sonne, sieht das wirklich alles sauber aus, aber hier kommt's dann nicht hin. Und ihr seht das auch bei dieser Pumpe, ist er dann innen drin abgebrochen. Ja, solche Pumpen laufen in der Regel meistens noch. Sie machen sehr komische Geräusche. Im schlimmsten Fall sehen sie dann aus wie diese hier. Ja, also ihr seht das hier. Ich hoffe, ich kann das euch gut zeigen, dass man das wirklich sieht, wie das hier. Also das ist ein gute 2-3 mm, dass sich das abgetragen hat. Hier besteht dann natürlich auch die Kurzschlussgefahr, wenn sich das durch das Gehäuse frisst, was auch hier, ich hoffe ihr könnt das, mal gucken ob ich das zu sehen kriege, hier ist eigentlich das schon passiert und das Wasser ist hier durchs Gehäuse getreten. Ich probiere mal das hier, ihr seht das hier sehr gut. Klar, die Pumpe hat gerattert und gemacht und getan wahrscheinlich, aber man hat nicht danach geschaut, es ist Winterzeit, somit ist das Debakel passiert, Strom aus, Pumpe lief nicht mehr. Ja, also ich sage immer, schaut so in den Pumpen, ne? Hört auf die Pumpen, es ist genau das gleiche wie beim Auto, sehr sehr wichtig, dass euch solche Sachen nicht passieren. Ja, in diesem Sinne, ein kurzes Update, eine kurze Info. Schaut zu euren Pumpen, hört auf die Geräusche, wenn ihr sie neu kauft. Wie hören sie sich an? Wie hören sie sich unter Umständen noch schon nach 2 Monaten an? Also da muss man immer gut aufpassen. Also ich habe bei mir zum Beispiel sehr kalkhaltiges Wasser. Wenn ich jetzt zum Beispiel in der Innenhälterung einen kompletten Wasserwechsel mache, mache ich meistens 2 Wochen später eine Entkalkung meiner Pumpe. Das mal so nebenbei erwähnt, dass solche Sachen wirklich nicht passieren können. Ja, in diesem Sinne würde ich mal sagen, wünsche ich euch was Wunderschönes, macht's gut und bis zum nächsten Mal. Viel Spaß beim Basteln und tschüss.